Samuel, Sie wirken, als hätten Sie getrunken. Hat das Gift gewirkt? Ist er tot? Es sollte gewirkt haben. Hat mich ein Vermögen gekostet. Jawohl, Sir. Ich glaube, Corvo ist von uns gegangen. Ganz wie gewünscht. Sehr gute Arbeit. Wir brauchen den Körper, nicht vergessen. Wenn wir mit der Leiche des Attentäters erscheinen, werden wir gefeiert. Gefeiert wie Helden. Ja, das verleiht uns die Berechtigung. Wir werden diejenigen sein, die den Lordregenten gestürzt und seine Attentäter getötet haben. Sie achten auf die Leiche, Samuel? Ja, Sir. Ja, haben mich die Kaisertreuen jetzt verrot, oder wie? Diese Sapressen. Warum ich meinen Hals für Sie riskiere, keine Ahnung. Aber ich gab Ihnen nur die halbe Dosis, Corvo. Sie haben mich beobachtet, aber nicht genau genug. Vielleicht überleben Sie. Ich verstehe, warum Sie sie hintergangen haben. So viele Leute mussten für die Sache sterben. Das sind Staatsverbrechen. Vielleicht glaubten Sie, Emily nicht kontrollieren zu können, wenn Sie in ihrer Nähe sind. Da könnten Sie recht haben. Ich verfrachte sie auf ein Boot und dann muss ich selbst verschwinden, bevor sie mich töten. Das kommt als Nächstes. Ergibt den meisten Sinn. Wenn Sie Glück haben, wachen Sie auf und finden einen Ausweg aus dieser Stadt. Wenn nicht, dann leben Sie wohl. Jetzt sin mer im überschwemmten Bezirk. Der war bei der Kaiserung, als sie starb. Vergiftet. Thyvianisches Zeug. Das Werk eines Anfängers. Er überlebt. Daud entscheidet. Mein Wissen ist groß, Leibwächter. Ich erkenne das Zeichen auf Ihrer Hand. Ein Geschenk von Ihrem Freund, der im Dunkeln zu Ihnen spricht. Der spricht, wenn Sie seine Schreine besuchen. Auch ich habe diese Schreine besucht. Ich weiß, wie es sich anfühlte, eine Klinge in die Kaiserin zu stechen. Aber Sie kenne ich nicht. Wer Sie sind und für wen Sie kämpfen. Sie sind ein Rätsel. Das erlaube ich nicht. So, das war mei Taschenmesser. Au. Zur Belohnung hat er mir noch eine runnergehaut. Wird immer besser. Ja, Freunde, wo bin ich? Im Paradies? Nicht ganz, gell? Jetzt hab ich keine Aufgabe. Hier bist du nun endlich, in einer untergehenden Welt. Ein Gefangener des Mannes, der deine Kaiserin getötet hat, des Attentäters Daud. Deine Freunde vergifteten dich und warfen deinen Körper in den Fluss. Haben sie es getan, um sich zu schützen, damit niemand erfährt, was sie getan haben? Oder war es, weil sie nur einen Schritt davon entfernt waren, ein Kaiserreich zu kontrollieren, wissend, dass du sie nie Emily manipulieren ließest? Vielleicht keins von beiden. Vielleicht liegt es einfach in der menschlichen Natur. Nach der Flut. Fliehe aus der Gefangenschaft. Aha. Ja, do han mich die Herrschaften schun widder eingekerkert. Die Fähigkeiten hab ich noch, gell? Meine Waffen nimmer. Wo sagt er dann? Den Stein hin. Wart emol, ich schmeiß sie. Aha. Und jetzt haben mich diese kaiserlichen Deppen verrot und verkrafft. Dieses undankbare Pack. Finde einen Weg in Daud's Gebiet. Zu deiner Ausrüstung. Komm gleich. Jetzt, mir brauchen nach der Gefangenschaft e Brotzeit. Die Attentäterklinge. Die Kopfgeldliste. Das Slackjaw. Unbekannt. Und bei mir kein Kopfgeld? Scheiße. Scheinbar bin ich gar nix wert. Pass auf, Rune, kani. Dafür ein Artefakt. Was hat er dann? Komm ich da raus, ha? Oh. Lieber Gott. Da fressen se mich grad zusammen. Ja, vielleicht muss ich um rundum, ha? Sag einmal. Pass auf. Und das sind jetzt die feindlichen Attentäter, oder? Das is gut. Ja, Mann, das war nix. So, den Schädel haben wir gespalten. Ein Rattenspieß, oh. Hab ich lang nimmer gehabt. Der Brigmore-Auftrag. Aha, schau dir das an. Meine Ausrüstung. Nee, Mann, die brauch ich. Ja, Mann, hilft nix. Was haben wir gesagt? Runen haben wir gar nicht. Gut, wir planschen. Ein kühles Bad am frischen Morgen. Geht schon mal. Oh, das is am besten nix. Und da plansch ich jetzt. Schnellstmöglich numme. Bevor se mich zommerfrissen. Wo spricht dann? Noch oben? So, da gibt's a bissel Beute. Aber meine Knarre hab ich nimmer. Wobei, das hab ich ja nicht. Aha, da muss ich dann numme. Oh, nimmer gut. Teleportieren statt ballern. Oh Gott. Die kotzen da rum, schun, die Saubären. Wie schaut denn aus, sin mer lästig? Mit der Granate könnte man besänftigen. So, oder? Hat die von die Socken gehaut. Ja. So, ein Weiner. Mit dem Weiner kann ich noch leben. Au. Mit diesem Deppen kann ich nicht leben. Toll. So, bin ich wieder. Oh Gott, wie der da rummert. Scheiße. Der hat da grad die Blende von vorne. Selbstverständlich hab ich Depp wieder nicht gespeichert. Das berühmt-berüchtigte Künstlerpech. Pass auf, bissel Gas geben. War nicht weit. Granate, ach so. Boah, da oben. So, Kugeln und Granaten. Und dann werd ich da mal speichern. Es sei denn, du, wart einmal. Ich saus einfach da um. Meine Gesünder. Du, wart einmal, da ist noch besser. Das. Jetzt hab ich diese Deppen umgangen. Hallo, Weiner. Weg damit. Oh, hallo. Brotzeit. Jetzt hat er einfach die Flaschen in die Schnauzen gekriegt. Da ist noch eine. Wer? Okay, damit. Come on, war nix. Die Rotten, oh Gott, geht net weg. Beide Rotten. So, den hammer umgelümmelt. Sie hängt do rum und wärmt sich. Und meine Ausrüstung, die is do drin. Das hat mich schon durch. Hey, sag mal, da ruckelt's. Runen und Artefakte gibt's do koni. So, mei recht, ey. Hauptsach, es gibt e Brotzeit. Oh Gott, lauter Pestkranke. Sag einmal, was lauft denn da für Porno? Greaves Raffinerie. Die Frage: Wie komm ich da am g'schicktesten numme? Ich sag mal am besten so rundum, hä? Geht das? Ich weiß ja net. Wieso gedacht? Ach so, da is noch besser. Dann gehn mer den Weg. Also, wart einmal. Rune. Die Rune befindet sich bis unter mir. Aber hallo. Wirbelwind Nummer 2. Pass auf, Ausrüstung is oben. Und die Rune unten. Das heißt, jetzt gehn mer uff. Ja, ich sag mal, da hinten wird kompliziert. Gehn mer da um. Warum kommt er zurück? Schwer zu sagen. Beobachten Sie die Straßen. Wir sehen ihn von den Dächern. Gut. Sonst schneiden wir ihm den Weg ab. Gespeichert hab ich. Bin bereit. Ohne den Schlüssel kommt er nicht durch den Granate gefällig? Ja, Mann, Mann in die Schnauze. Freunde, der macht der Ratten. Und seid beschäftigt. Mit Deppen. Alter, da fliegen die Schädel. So, wie schaut denn aus mit der Ausrüstung?